Ja, hallo ihr Lieben, heute wieder ein Unboxing von mir. Ich habe mir eine LED Flame Light gekauft, und zwar habe ich das mal unterwegs irgendwo gesehen, als ich beim Hobbyistentreffen war, und die sehen ja aus wie Lagerfeueroptik, also für draußen, für den Garten, für drinnen zu benutzen. Ich bin also wirklich sehr, sehr begeistert. Und das war jetzt ein Testkauf bei Wish, weil es viel, viel preisgünstiger war als sonst so. Und die Qualität ist sehr gut, funktioniert absolute Sahne, und habe gestern gleich, ja, ich glaube, so ein 8er-Pack nochmal nachgeordert. Ich wünsche dir viel Spaß mit dem Video. Ja, Hintergrundmusik habe ich darauf verzichtet, ja, aus dem Grund, weil ich das andere halt schöner fand. Viel Spaß, lass gerne ein Abo, ein Like oder einen Kommentar da, würde ich mich ganz doll freuen. Bis dann, tschüss! Meine neue Glühbirne. Ich habe die gesehen, also ich hatte die schon mal irgendwo gesehen und habe gedacht, jetzt kaufe ich mir die mal. Imitiert so eine Flamme halt, oder ein. Schick aus. Wer jetzt denkt, das muss einen ja irre machen in der Wohnung, aber im Gegenteil, das Licht ist sehr warm, und man nimmt das, also ich nehme es sehr, sehr positiv wahr. Also mir hat es wirklich sehr, sehr gut gefallen, und ich freue mich schon, wenn alle 3 Glühbirnen da drin sind in den Lampen. Das sieht bestimmt noch besser aus. Im Original sieht es sowieso schöner aus als jetzt hier so auf dem Video, aber ich kann es nur empfehlen.